Wir sind hier zu Gast bei Alex' Cousine und ihrem Mann Shamil in dem Dörfchen. Wie heißt das hier? Ich habe es auch schon wieder vergessen. Hat das überhaupt einen Namen? Ich glaube ja. Ach so, ich glaube, der Ort hier heißt genauso wie der Berg Managara. Das heißt übersetzt, das ist baschkirisch und heißt übersetzt hier Berg. Also der ist da hinten. Kannst du mal zeigen? Da hinten. Ja, hier Berg. Mittelberg da hinten. So, und jetzt wollten wir gerade einen kleinen Spaziergang machen in diesen wundervollen Schuhen, die uns bereitgestellt wurden, die viel zu klein sind. Diese hier und diese hier. Und dann wurden wir von einem niederträchtigen Regenschauer überrascht, haben unsere wunderschönen Müllsäcke angezogen, aber trotz allem sind wir ordentlich nass geworden. Und durch den wunderschönen Regenschauer haben sich sämtliche Stechmücken der Nation gedacht, haha, es sind nur 2 Idioten auf der Straße, 2 deutsche Touristen, die krallen wir uns. Und dann haben sie einen Großangriff gestartet. Die russische Kamarov Air Force. Und jetzt flüchten wir vor denen. Und schneller flüchten als in dem Tempo, in dem wir es gerade tun. Wollen wir nicht? Können wir nicht? Weiß ich nicht. Oh. Überall Viecher. Aber man muss sagen, es ist schon schön hier. Ne? Und es gibt ein Badehaus. Dann waschen wir uns gleich die Füße. Sehr gut. So. Vorne ist das Heu auf der Wiese. Wunderschön. Und jetzt lauschen wir noch einmal kurz der idyllischen Matschkulisse. Das macht extra schön.